Hey zusammen und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Let's Play Minecraft Together mit dem Demo. Hey zusammen. Und das ist jetzt schon ein Zeitchen her, als wir das letzte Mal haben aufgenommen. Und darum müssen wir uns jetzt zuerst mal ein bisschen zurechtfinden. Also ich denke, es geht nicht allzu lang, aber es muss auch gleich mal sein. Ich habe das Texture Pack drin, und zwar Flows HD Texture Pack. Ich finde es recht geil auch. Die Bilder da sehen noch recht geil aus, finde ich jetzt. Hey, look, Oh, das hat mal ist geil. Style. Das Bild ist geil. Ja. Was? Das da. Aber es ist so eine Brücke. Ups. Hoppla. Look, kannst du das? Warte schnell. So, ein da. Schwer gering. Tum, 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 tum. Ist, ah, wir, ja, eben. Gemeine, oder? Ja, würde ich sagen. Boah. Für das muss ich zuerst mal mein Inventar leeren. Sieht alles ein bisschen gewöhnungsbedürftig aus, ja. Ja. Ordnung fehlt eben. Ja, du darfst gerne mal ordnen, wenn ich es nicht muss machen. Ja. Wir können mal einen Chest Room machen, dann mache ich schon. So, ich tu da schnell eine Das wär Kiste. Voll lieb, Dominik. Fressen. Was? Okay. Bone Meal brauchen wir nicht, brauchen wir nicht. Sollen wir mal für Nee, beide nee, zwei nee. Pickaxes? Ja, haben wir Eisen? Ja. Ja, dann mach ich Eisen. Und dann sonst kann man ja vielleicht noch ein paar Steinschaufeln. Cobble mitnehmen. Ja, Steinschaufeln. Nein, Nice. zwei Eisenspitzhacken länger. Wir brauchen ja nicht immens viel gestört, viel Zeugs. Ja, ich mache mir gleich noch irgendwie ein paar Cobble. Achsen. Okay. Achsen. The fuck? Ja. Easy. Eigentlich, die Items und so wären noch geil, aber GUI ist ein bisschen komisch. So was? Von dem Texture Pack. Aha. Am Essen wäre vielleicht von Vorteil. Ja. Ich habe 26 Cookies. Ich könnte noch da schnell ein paar Bullets bräteln. Ah, Wenn's Cookies. Kohle hat. Geil. Rotten Flesh muss ich auch nicht mitnehmen. Cookies länger auch als Food. Ja. Oh, ich sollte vielleicht noch. Mein Schwert ist jetzt kaputt. Dann machen wir noch schnell eins. Oh, wir gehen unsere geilen Bett schlafen, oder? Ja. Weil wir Eine beide im Frage. gleichen. Bitte. Ja, fress. Was? Hast du noch Eisen im Inventar oder haben wir echt nur noch genau ein Stack? Hier, fünf. Aha, nein, musst du Was? nicht. Wir haben noch ein ganzes Stack? Ja. Wenn wir gleich gehen meinen. Ja, sicher. Wir haben noch, so viel haben wir nämlich gar noch nicht. Einfach Eisen ein bisschen, aber Easy, geh pennen. Warte noch, ich muss noch ein bisschen. Brauchen wir, wenn wir noch viele Bögen machen? Komm raus da. Da, du schwebst im Nest. Schon? Nein, aber wenn wir viele Bögen machen. Nein, komm jetzt zuerst mal ins Bett. Fressen. Ich meine, ruhig. Ja, komm, Nein, jetzt sieht man schon wieder die IP. Kommst du jetzt, Damo? Ich bin schon lange drin. Etwa, Ja, gar aber nicht rein. es pennt nicht. Irgendwie. Es pennt nicht! Nein. Ja. Okay. Hast du darum nicht vermutet? Aha. Da habe ich's gut gemacht, dass es nicht. Ja. So eine richtige Verarschung. Pure Ponage. Ja. Crafting Table muss ich nicht unbedingt mitnehmen, aber ich mache es halt. Sieben Holz, das ist schon gut. Das, Lol, hab ich jetzt vorhin nicht vergessen. So, gehen wir mal in die Richtung. Ja, warte jetzt. Lol. Soll ich jetzt Bogen machen oder nicht? Nein, komm jetzt einfach. Ja, easy, Moment, Moment. 34 Federn noch schnell in die Kiste tun, okay? Wie viele Diamanten haben wir? Schon ganz in Null. Okay, hast du Kohle dabei? Ich meine, Fackeln. Ja. Also Kohle. Und Holz. Holz habe ich. Ich mache noch eine. Hol, ah. Also, Pickaxe habe ich, Essen habe ich. Brauchen wir noch? Ein Kübel. Ja, ich nehme mal einen mit. Ah, nicht sicher. Ah, hier sind die Fackeln, geht. Nein. Ein bisschen Dirt essen. Ja. Ja, ich fast keinen Platz mehr, aber keine Angst. Wo bist denn du schon wieder, du kleine Saumohren? Hier Oh, warte. Oben. Ja, eigentlich auch noch, weil, Water Shader drin tun. Den habe ich mal drin tun, der ist so Hammer, aber bei mir ist es nicht gegangen. Schau. Bei mir Ich auch nicht, also, es Ich ist schon glaube, meine Grafikkarte unterstützt es eben nicht. Es hat weder crashed noch ist, also, Bei mir hat es einfach das Wasser gar nicht mehr angezeigt. Bei mir zeigt es einmal noch an. Okay, so. Ich habe noch schnell etwas müssen einstellen. Einstellen. Ja. Eine Tierfarm hat ja auch noch Style. Lol. Müssen wir mal auch noch machen. Haha. Wenn wir dort hinten zu dem Sugarcane fliegen die Inseln. Hier hat's eine Höhle. Ah ja. Riesige. Oh, Achtung, die wollte ich sehen. Oh, sie haben, Kohle! sie haben endlich die Light Glitches rausgenommen. Also noch nicht, aber Also, bei mir ist er 1.4. immer. Nehmen sie so. Ja, scheint. Ja, im Snapshot ist es schon. Ja, okay. Scheint. Ja, sie haben schon ein paar Mal einen Glitch rausgenommen, der immer noch war. Kann sein, dass das Essen ein bisschen extrem schnell runtergeht. Ja, wenn du Cookies frissest. Ja, das. Die nützen fast Ja, nichts. Das ist ja aber wie wenn du der Melonen Hunger nimmst. geht gleich nicht schneller runter. Mal im Fall, ich habe das Nein. Gefühl. Nein, Ich habe das Gefühl. das ist bei allem genau gleich. Und bei Melonen hast du auch viel schneller wieder Hunger, als wenn du- Aua. Also, bei mir ist es einmal aber so. Einmal mehr, ich habe das Gefühl. So, ich habe da mal noch ein bisschen Kürbisse mitgenommen. Diesmal stirb ich vielleicht, stirbt der Kürbisträger vielleicht nicht. Kommst du runter? Ja, wo aber? Hier. Runter. Ah, hier! Weißt, immer, wenn ich etwas mache, sächelst du schon wieder weg. Sorry. Ja. Mach mich. Hä, wo? Ich kann dir nicht sagen, dass ich bei dir bin. Ja, vielleicht hättest du mich ja gesehen. Wenn ich neben dir stehe. Ja, dann musst du nicht fragen, wo ich bin, wenn neben mir. Dann habe ich dich noch nicht gesehen. B. Z. Ja, wo ist der andere Weg gehen? Hier, wieso? Wenn wir nicht wollen in eine Höhle gehen? Ja, wäre ich sonst. Aber ich komme sonst zu dir, Monsieur. Ja. Ja, das ist ja die gleiche Höhle. Aha. Kohle. Dort hinten sind etwa zwei Creeper, Skelett und Enderman Hier ist etwa nichts mehr. Am gleichen Ort. Hat sich ja gelohnt mit Tipp. Ja, ich will zuerst. Haha. Ups. Da ist mir grad mein Schwert ein ausgerutscht. Lass du mit dem Schwert umgehen? Easy, schau da Nein. vorne hat's den Viecher. Ui, das ist ja Hey, unfair. was? Jetzt ist sie auch weg. So eine Verarschung. Oh! Eisen! Du wärst vorbei. Der Enderman an. Ah! Nein! Ja, die Ich hab's wohl nicht gecheckt. Enderman soll in die Luft gehen. Ah. Sind das zwei gewesen? Nein, einer ist zweimal explodiert. Nice. Killer DJ 13 ist offline gegangen, schon zum zweiten Mal. Ah! Ich glaube, ich hab den Enderman angeschaut. Das hast du doch schon So. vorhin gesagt. Nein. Ah schon? Also ja, ich vorher hab ich ihn noch nicht angeschaut. Ah, der hat schon ein bisschen Leben von den Dings verloren. Ja. Siehst du, dank mir ist. Oh, geile Hölle. Hier runter. Ah, nicht nach dir, nicht schlecht. Hm? Ah. Dank dir habe ich auch. Ja, was? Nein, dank mir hast du überlebt. Ah, was habe ich? Egal. Und Skelett. Und wir haben keine Rüstung. Boah, die. Ja. Easy, wir schauen hauptsächlich für Eisen, oder? Wir können ja noch ganz kurz abschauen. Schauen, ob wir ein bisschen Diamanten finden. Wäre noch von Ja, ich würde Vorteil, da, wenn wir wow, mal in ich würde der da mal Nähe- ein bisschen die Höhle erforschen, aber zuerst muss ich da mal ein bisschen mit diesen Mobs fertig werden. Schau, was läuft mit Messen? Da ist ja auch das Bull-Event. Nach deiner Logik. Ich habe also wirklich das Gefühl, dass es so ist. Ja, das habe ich verstanden. Ja, aber dann müssen sie ja. Weißt du, was das für Programmierarbeit gibt? Ja, kennst du Minecraft? Ja, dann müssen sie auch noch, wie, also eigentlich, den Durchschnitt ausrechnen, wenn verschiedene Sachen ist, ist der Durchschnitt, wie schnell es so runtergeht. Also. Checkst? Okay. Ja, so halb, ja. Wo gehen wir runter? Ja, jetzt bin ich jetzt dort rauf, wo du bist runtergefallen, aber ja, ein Steckchen gemacht sogar. Oh, hey, ja, jetzt Eisen. Aus Derp. Derp. Derpity Derp. Und ein bisschen Ah, und gefährliche Lava. Hallo? Soll ich holen mit Kessel? Ja, Lava kann man eigentlich immer brauchen. Ja, ich würde einfach mal rüberkommen. Also. Easy. Ja, siehst du, schon wieder 300. Ah. Canyon. So etwas her noch. Gold! Was Ah, was? Skelette. Oh! Eins hat mich grad fast aus dem Wasser rausgesnappt. Wo ist mich für... Wo ist das Teil? Das ist Ah. Oh. Ups! Hey, schnell, nimm meine Items, sonst schwemmt sie in die Lava. Oh. Schon passiert. Uch. Ja, ich gehe noch selber in die Lava. Ah! Ein Teil ist noch da, der grösste Teil. Hast du noch einen Helm? Ich habe nicht Ja, alles hast du auch. aufnehmen. Ja. Sorry, ich habe dich echt nicht extra geschlagen. Ich wollte gerade das Skelett nehmen. Ich bin über dir gestanden. Warte mal gut da. Dann nehmen wir ein bisschen Bullen mit, dann komme ich auch mal Ah. zäckeln. Platz Zombie. Wenn ich den Weg noch finde. Ja. Wir haben es ja mit Fackeln gemacht. Wir haben es mit Fackeln gemacht, Mann. Ah! Oder Zombie. Oh, jetzt bin ich, glaub, ziemlich Lol, hier ist eh ein Zombie-Spawner. Oder so. Gell, es hat viel. Ah. Jetzt habe ich gedacht, das hätte stark wie nichts. Hm? Jetzt habe ich gedacht, das hätte schon stark. Es schießt mich dreimal ab und ich bin tot. Ah, das Skelett. Ja. Ja, ich hab dich noch geschlagen. Nein. Ja, aber. Jetzt, viel Gold. Ja. Was hast du alles können? Ja, ist die ein paar Sachen, die noch rumliegen. Ja. Oder hat's die noch in die Lava rum? Nein, angeschlagen? Hast du Pistons mitgenommen? Oder hab ich die mitgenommen? Pistons? Sticky Ah. Pistons. Haben wir überhaupt? Ja. Aha, ja. Lapis, soll ich ein bisschen Lapis mit? Was hab ich eigentlich? Ja, nimm mit, da kannst du eigentlich noch. Das sieht noch cool aus. Was hab ich da vorher hergeschossen? Hm, gar nicht. So, ich bin schon in der Höhle wieder. Schon. Oh, aber wo durch? Ah, ich seh dich Ja, ich noch. würde mal pressieren, wenn deine Items noch was. Ja, wieder an. Ah, Skelett. Ah, ist das. Lacker. Oh, fuck. Ja, stirb. Ah, scheiße, haben wir schon einen Helm gemacht, aber er wäre noch da gewesen. Egal. Easy, ein Eisen-Pickaxe bräuchte ich dann noch. Ja, ich weiss nicht, ob ich die noch habe. Ja, das Zeug ist nicht jetzt, ja, da. Zum Teil schon, glaub. Ey, warte schon, da hat's ja auch nicht viel. Ich jetzt hure viel Eisen. Ja, und da an dem Wasserfall, warte schon. Da mal. Klein! Hey, warte schnell. Ich komme schnell zu dir, wenn ich dich finde. Bist du da hinter dem Wasserfall einfach? Ja. Und da vorne hat's ja dann auch noch Zeugs. Lapis Lazuli. Boah! Heißt es eigentlich Lapis Lazuli oder Lapis Lazuli? Gib mir Antwort jetzt. Wie bist du da raufgekommen? Hast du dich gestackt? Ja. Hier schick Items mal. Ah, hier ist so viel schönes Eisen. Weißt schon. Willst du nicht? Hä? Fließt die Oh. Lava nicht zu dir? Hm? Ja, nein. Logisch. Hä? Das müsste doch. Ja, müsst's. Und der wie? Da kommst du sicher. Soll ich da Zeug abbauen, dann kommst du nicht mehr raus. Easy. Dort oben hat's noch Eisen. Ja, kannst du mir jetzt mal mein Zeug zuerst schnell geben? Ah. Sorry. Ich weiss Easy, nicht. aber ein Eisen-Pickaxe wär's etwa. Nein. Ein Schwert, also nein, zwei Schwerter, eins halb kaputt und eins noch ganz. Nein. Ja, Pistons brauche ich nicht, aber das kannst du mal gehen. Nein, etwa 20 oder 30 Cookies noch. Nachher, ja, das Holz, langt. Holz und eine Workbench, aber das ist gleich. Da unten hat's Redstone. Ja, warte, ich kann es schnell holen. Oh ja, kannst du mir noch ein bisschen Cobble geben? So ein halbes Stack oder keine Ahnung, wie viel das hast. Ja, ich glaub gar nicht so viel. Hier. Der geht, gelbe grosszügig. Ja, gell, schliesslich hast du mich ja nur gekillt. Komm, wer killt schon nicht aus Versehen mal seinen Kollegen? Du hast mich ja auch schon im Real Life mal gekillt, ist ja nicht so schlimm. Ah, gell. Ja, das dann auch vergeben. Ja, weißt du, das macht aber richtige Kollegen aus, das heißt Scheiß drauf und das Leben geht weiter. Ja. Oder so ähnlich. Ja, so in der Art ungefähr. Du bringst einen um, aber komm, Easy, scheiss drauf, gehen das wir Leben wieder geht heim. weiter. Du, Tobo, hast mir nicht mal eine ganze Pickaxe gegeben, du bist ein Scheiß. Ja, hast du zwei ganze gehabt, oder wie? Ja. Ah, du hast noch nicht gemeint. Nein, ich hab noch angefangen im Inventar gehabt. Ja, sorry, der hat es die andere auch nicht mehr gegeben. Nice. Ja, ist doch gleich. Was existiert der? Jetzt, Gravel. Ah, Skelett. Oh, You're getting oh. Ja, extern. One is an animal. Ah, da alles raus, wollte wir wegnehmen. Meins, oh. Jetzt. Uaha. Oh, Gold, Gold, meins. Ja, nimm's dumm. Gold braucht kein Soul. Mal, die können wir bauen. Pretend to be rich. Let's Ist schon pretend. wieder. Ah! Hey. Ist doch. Wir müssen Eisen lassen, hä? Race for the Iron. Ja, da hat's noch mehr. Meins, alles meins. Haha. Nein, hier hat's Oh. nur zwei gehabt. Ich hätte. Oh, nicht. Oh, da hat's auch noch. Ich finde alles. Ah, du hast jetzt vergessen. Noob. Haha, Artilli. Zwei. Ich kenne einen, der ist Tilly. Tilly. Also Tilly. Tillian. Es geht da Ausländer Productions. Hast du von dieser gelesen, Zeitung? Nein. Sie sind so, bäh. Secondos, glaub ich, und sie heissen Ausländer Productions. Aber ich habe immer noch nicht herausgefunden, ob das wirklich Ausländer soll heissen oder ob das ein Name ist, Ausländer. Slender. You Slender. You Slender are a bitch. Also, nicht gegen Ausländer, gell? So, Easy. ja, und Graben an dieser wir uns hier rauf. Teil, ja. Aber ich glaube, ich würde sagen, die erste Folge ist mit dem mal vorbei, Ja, oder? ist halt hier die erste Folge. Ja. Die Folge wäre mal vorbei. Die Folge, ja. Und jetzt geht's dann weiter beim nächsten Video. Hey, Und, mich ja. nicht. Also, tschüss zusammen.